Sodele, Hallöchen, liebe Leute und herzlich willkommen zur neuesten Folge von Clip Farm Germany Compilation Folge 2. Wie klingt ein Alpha-Wolf? Lasst gerne ein Däumchen nach oben da auf dieser Reaction. Abonniert natürlich auch gerne Clip Farm Germany und verpasst kein Video. Wir starten rein in die neueste Folge. Ich wünsche euch ganz viel Spaß und let's go! Ich komm nicht an den Stern dran. Ich komm nicht an den Stern dran. Oder groß werden? Oh, scheiße, runtergefallen. Ganz nach unten. Fuck you, Mario! Fuck you, Mario. Clip Farm Vor längerer Germany. Zeit träumte mir, dass B mich auf die Stirn geküsst hat. Ich fühle heute noch seinen kleinen Bart. Ach so. Deine Gedanken aus der Gosse. Was für eine Gosse? Sage mal. Ich wollte doch nur wissen, was sie meint. Schlimm mit euch. Mach dich fertig, verdammt! Das wollte ich nicht. Wie lasse ich die los? Das Ende! Ich wollte die loslassen. Ach du Scheiße, einfach als Geisel Ich genommen. wollte mit dir reden. Ich schwöre euch, ich mache das nicht, wenn ich jemanden kennenlerne. Moin, mein Name ist TobiDev oder auch Tobi und ihr wollt neue StreamerInnen auch so liebevoll kennenlernen wie unsere Fischi gerade? Dann geht doch einmal in den Voting-Bereich auf clipfarmgermany.de. Dort könnt ihr nicht nur neue StreamerInnen kennenlernen, sondern ihr könnt mit euren Likes und Dislikes auch aktiv an der nächsten Folge mitwirken. Ihr Ich könnt habe auch das schon ein seitdem bisschen nicht nur voten, gewotet. sondern ihr könnt außerdem jederzeit Clips von StreamerInnen eurer Wahl einreichen. Vorausgesetzt natürlich, die StreamerInnen haben bei uns einen Account und die Lizenzvereinbarung akzeptiert. Öffnet dafür einfach einen Clip eurer Wahl, klickt auf Teilen, Link kopieren, geht auf unsere Seite, fügt den Link ein, wählt eine Kategorie aus, hier in dem Fall zum Beispiel Fail, schreibt einen Kommentar, akzeptiert die AGB und könnt einfach einreichen. Ich hab noch was So Besseres. easy ist warte. das, Leute. Also, falls ihr Clips habt von euren Lieblingsstreamer, Streamerinnen, dann klippt das da gerne und stellt die da dann hoch. Ladet die da gerne rein. Oh Gott. Das nehme ich. 5 Liter Frost. Wo ist unser Freund? Da ist 5 Liter Frost. Wow. Wer das nicht checkt, so, der checkt nicht. Aber wer checkt, der checkt. Ja, checke. Oh, man sieht aber schon sehr krass, dass die sehr, sehr dicht an Streamclips Germany noch dran sind, ne? Was so die ganze Aufmachung und so auch angeht von den Clips. Also da muss ich sagen, da ist Voll-Content und auch Clip-Chaos, die sind da echt noch mal ein bisschen anders derzeit. Was nicht schlecht ist, aber ja, vielleicht so ein bisschen was Eigenes auch reinbringen. Obwohl, ich finde das mit den Sprüchen auch immer witzig. Ich grüße dich. Ein Programmer live. Was heißt denn das? Ein Pro-Gamer. Ach so. Ein Programmer. Ich hab gehört, einer, der programmiert. Richtiger Hacker. Ja. Richtiger Hacker. Was soll das denn? Er hat Furz gemacht, während ich Sport gemacht habe. Was für ein Timing. Leute, Gemein. Achselschweiß ist gerade wirklich real. Und ich will es euch nicht verübeln und euch nichts vorenthalten, aber ich glaube, der Rücken- und Arschschweiß passt gerade auch. Alter, aber ohne Scheiß, das sieht richtig schön aus mit dem Kameraemblem hier und dann ihrem Avatar drinne. Das ist richtig hübsch. Falls ihr euch über den Geruch wundert, so liegt menschliche Angst. Der Geruch fehlt mir. Ja, Lol. menschliche Angst, eindeutig. Sehr Was Level gutes hast du, Lilly? Timing. Ich bin schon Level 12. Krass. Und Wow. wie viele Charakter? Der zweite nur? Nur der zweite. Da Was geht noch mehr. fragst du das so, Edo? Welcher Level bist du denn? Ich bin 41. Okay, ich meinte im Game. Wir alle mögen Lilly. Ach, diese Scheiße in Claire Obscure. Ich hab's gehasst. Oh, nein, und es sieht doch noch da durch. Oh, hat sich verschluckt? Das war ein Pain. Hab Moment, ich nicht muss man was gemacht. Hab ich testen? irgendwann. Wieso hauen die denn... Also jetzt mal Real Talk. Wieso hauen die den jetzt allen auf die Eier? Hat damit einer angefangen und jetzt machen das alle nach? Oder macht man das automatisch, wenn man dieses Game spielt? Das geht? Oh, der hat's ausgetestet. Lul. Warum kriege ich da kein Achievement? Das eine Auf Rad die Eier. hängt rechts runter. Ja, das ist ganz normal. Okay. Oh mein Gott!
Für eine Sekunde nicht hingeguckt und schon ist das Kind wieder weg. Lol. Unser Image? Mäuschen, pass mal auf hier. Ich baue alles, ich bezahle alles, ich angle die scheiß Fische tot. Du machst gar nichts. Du sitzt am scheiß Rechner, überlegst dir, wie du die nächsten 100.000 Sternis machen kannst und ich sitze hier rum, muss Arbeit scheffeln. Haben wir unser Image schon aufgewertet? Ich glaub's hackt. Oh, hier möchte ich eigentlich bleiben. Zum Glück habe ich gerade auf mein Telefon geguckt. Sonst hätte ich mich, glaube ich, erschrocken. Was machst du denn? Welcher Karte sind wir? Oh mein Gott. Was hast du denn jetzt gemacht? Ich weiß es nicht. Lol, voll in den Boden Gott. rein. Lass die Frau bitte nie wieder Auto fahren. Was ich jetzt sagen muss, ich finde das cool, dass bei Clip Farm Germany jetzt auch mal neue Leute drin sind, die man noch nicht so kennt. Das finde ich richtig, richtig gut, muss ich sagen. Ja, das Auto verwackelt. So hat jeder mal wieder eine Chance reinzukommen. Kann dir mal jemand kaputt machen? Ja, mach ich. Was? Ich mach. Chillt doch. Super. Au. Oh. Wow. Schön von dem Geschütz getroffen. Hat mich durch den Eisberg weggeschossen. Das war ja Gemein. Gold. Ich mach das jetzt. Aber ich kann nicht hingucken. Oh nein, nicht. Oh. Oh mein Gott, ich muss... Ich hab nicht hingeguckt. Eine Packung Zigaretten. Gott. Wie beim letzten Mal. Schon gut. Ja. Oralzäpfchen für Arschgesichter. Mein Vater wurde meine Mutter und hat riesige Titten. Operation knusprige Spermien. Der Gummipimmel des 200-jährigen Opas. Salzige Muschis. Geile Bücher. Die geile Großmutter will die Bohne. Jesus der Postbote. Das sind alles Spiegel-Bestseller. Oh, The Forest. Hilfe! Oh mein Gott. Hilfe! Aua! Ach, das Hat er schaffst du schon. Überlebt? Der Uranwohner hat mich hochgekickt, obwohl er am Boden lag. Geil. Lass jetzt bloß kein Fahren. Halt noch inne. Boah, da immer Danke richtig dafür. zu drücken. Lilly, ich bin die Polizei. Ich kann dir helfen und dich in Sicherheit bringen. Wir müssen nur irgendwie vom Schulgelände herunterkommen. Leckt sich das Poloch. Der beste Weg ist wahrscheinlich, den Spuren deiner Freundin Edna zu folgen. Aber erst einmal wollte ich ja deine Fragen beantworten. Also? Das ist Thors. Keine Fragen? Oh mein Gott, seid ihr süß. Oh mein Gott, ihr seid so süß. Fürs Achievement, du Pisser. Du Monster! Nein, das war keine Absicht! Ich Fürs hab aus Versehen auf den Achievement, Knopf du gedrückt und dann hab ich Pisser. den Kleinen umgebracht, okay? Das war keine Absicht. Aber Guck jetzt mal, wie muss süß das andere der ja ist. auch Vom sterben. Fressen süß. Ich will... Schatz! Wir müssen halt nur aufpassen, bis ein Ninjas kommt. Da müssen wir mit Gronk rein. Mit Gronk. Liebe Grüße hier an Gronk. Mit Gronk müssen wir rein. Chat, da kommt eins. Chat, aufpassen. Oh, ein IRL? Wow. Alter, ist das close. Seid ihr echt? Ja. Wenn man 2 Zahlen miteinander... Heiko, ganz kurz, bevor du weiterredest. Wenn du noch ein bisschen mehr Mathematik machst, drücke ich ab. Und beide Zahlen mal 2, dann ist gefährdet sich das... Aber war der nicht echt jetzt der Typ? Es tut mir leid, Heiko. Ich hab dich gewarnt. Guck mal. Ja, ein kleines Stück Kuchen. Oh mein Gott. Ich wollte doch nur, dass sie meinen Kuchen isst. Was sind das für schreckliche Spiele? Krass. Siehst du? krass Und gesungen, deswegen ey. ist es wichtig, das Geile muss der Spieler machen. Ja, toll. Hast du den Verstand verloren,
Ich habe Lara umgebracht, weil ich falsche Richtung gedrückt habe. Die Wand geklatscht. Noch nicht über Fuhle hinweg, ne? Das hat mich jetzt ganz tief getroffen. Fuhle! Hä? Warum hat Die sie den Mods müssen getötet? Ich entschuldige mich dafür, dass ich nachgefragt habe und dass meine Mods sehr sensibel sind. Ich entschuldige mich Ach dafür. Quatsch, alles gut. Ich nehme deine Entschuldigung an. Umarmt euch, los, umarmt euch, los. Wo bist du, umarmt euch. Oh, falsches Ding. Erstmal schön getreten. Ein bisschen verunsichert, Herr Admiral. Frau Admiralin. Oh. Ja, bitte? Oh mein Gott. Ist das auch ein Horror-Game oder was? Das war der schlimmste Knock-Knock-Joke, den ich jemals in einem Game abbekommen habe. Ayla? Nein. Horrorsachen bitte. Oh, du Schwein! Lol. Denkt er da oben. Oh nein, ist sie dadurch nicht schönen reingekommen? Dank. Schönen Dank. Ist das gemein. Sag mal, also ist das deren Ernst eigentlich? Ja. Ivat? Ist jemand gerade in den Abgrund gestürzt? Beim Aussteigen? What the fuck? Gehört ihr zu den Leuten, die Homer Simpson zeichnen können? Ja, ich habe den geübt. Damals in der Schule. Auge, Nase, dann hier das Kinn. Dann mache ich hier den Mund. Einmal so, einmal so, einmal so, einmal so und so. Zip, zip. Dann kommt hier ein M und dann kommt hier quasi der Kragen. Da ist euer Homer. Ja, weil er erstens einen Zombie-Teil dabei Das könnte hatte. ich niemals. Allein das ist ein Merkmal dafür, dass jemand infiziert sein muss, weil die Zeit. Oh. Dann machen wir mal auf zu. Sagen Sie mal, warum... Och nee. Wollte dich nicht erschrecken. Ich bin total verklumpt. Ich glaube auch. Warte, da kommt nichts. Das ist Ein Stück? Oh, das ist feucht geworden, wa? Ja Dieser gut, Wolf das kann man im noch Schafsfeld essen. braucht ganz klar ein Wolfsgeheul. Oh mein Gott. Ich muss ein richtiger Alpha-Wolf werden jetzt. Scheiße, Bro. Okay, Oh, der Wolfsgeheul. Alpha-Wolf. Was zum Fick machen meine Nachbarn da oben? Das klang so, als wäre hier gerade so ein Wookie gespawnt. What the fuck? Nein, das war der Alpha-Wolf. Ich habe aus Versehen zuerst einen traurigen Wolf gemacht. Well, hello there, honey, my name is Bart. Hey. Gott, das ist bescheuert. Well, hello there, honey, my name is Bart. Hey. Aber ist auch eigentlich smart gemacht so, ne? Dass man sagt, ey, man bringt ein Game raus, man spart sich irgendwie die Synchro und nutzt dann halt irgendwie Leute, die das halt zocken und lässt das halt selbst versynchronisieren. Das ist eigentlich schon funny. Du Arschloch. Ich habe auf Versehen ein Avira aufgemacht. Lol, ich dachte, ich hätte gerade hier was offen. Der letzte Creep, ey, mit deinem unsichtbaren Handylicht. Was sind das denn hier für Potter? Hightail. Okay. Okay. Ich würde gern wieder zurück. Oh mein Gott, in der Lava. Was zum? Wie gemein ist das denn? Ich bin in der Lava gelandet. Ich konzentriere mich jetzt Ist wieder. das frech. ist absolut machbar. Das haben früher Kinder gespielt. Wenn Kinder Okay, das das dritte schaffen, Mal, dann dass ich schaff diesen ich Clip das in der auch. Compilation sehe. Bitch! Oha, Pressi, der olle Flexer. Nein. Oh. So viel dazu. So viel geflext. So, letzten 10 Sekunden. 3, 2, 1, runter von dem Kahn. Und tot. Da war ich wohl zu greedy. Bisschen greedy. Auch Black Flag ist das so gewesen, schnell ne? nicht, glaube ich. Racing. Bruder! Lurk doch nicht so um die Ecke! Was ist denn mit dir? Wirklich? Ich werde jetzt immer die Waffe behalten, bis die Leute hier sind und stehen. Du hast Die hat angefangen! Die hat wirklich angefangen. What the fuck?
Jetzt kommt gleich eine Sushi, Schwarm lecker. Fische. Oh mein Gott! Weißt du, ich spiele Horror-Games, die wirklich versuchen, gruselig zu sein. Aber ich schrei von dem verfickten Sushi-Mann! Und nachdem ich eine Aufgabe gelöst habe, das war so eine Art Simon Says, habe ich das hier gemacht. Yeah, ich bin ein Musical-Talent hier, Prodigy. Richtig strong. Wann ist mein Plattenvertrag? Ja, besser. Riech mal. Wesentlich besser. Hefe? Riech so mehr erdiger. Ja. Mann, verschwende nicht. Ich möchte einfach meine Hand. Nein, riech doch aus dem Ding raus. Ich kann doch daraus riechen. Nein, mach rein. Mann, Felix! Ey! Mach ruhig weiter damit. Und probier's mal. Mit Gemütlichkeit, mit Ruhe und Gemütlichkeit. Und wenn du stets gemütlich bist und etwas appetitlich ist, dann nimm mich nicht bitte, ich schmecke nicht. Das ist oft. So let's raise the stakes, shall we? So from here on out, if something only kills you, consider yourself ich bin so dumm. Kann dir wohl nicht sein, ich wurde von einem scheiß Drucker gejumpscared. Das ist ja peinlich ohne Ende. Oder? Nee, warte, der ist tot. Nee, der ist doch nicht tot. Ey! Warum konnte ich den nicht beschießen? Bodenlos! Ja, so geht natürlich auch. Oh mein Gott. Wie gemein. Ja, okay. Tschüss. Nee. Nein, ich hab nochmal geskippt. Nein, ich drück... Wo bin ich denn? Hallo? Ich drück hier Knöpfe. Kuckuck. Mann. Was passiert da? Ich wollte den hier machen. Kann es sein, dass du dumm bist oder sowas? Oh. Meine Kopfhörer sind gerade ausgegangen. Ah, die haben auch die... Oh, upsie. Der Controller ist gerade auf das Teeglas draufgefallen. Ist kaputt gegangen. Jetzt habe ich keine Teegläser mehr. Hier passiert doch schon wieder irgendwas. Ich hoffe, da hat sich niemand verletzt. Oh, Scheiße! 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 Oh, ich kann nicht mehr reden. Ich hasse Spinnen. I am the prophet with the answers you seek. Time, I've unlocked it. I see past and future running free. There is a world where I help you get home. Schöne Stimme. That's not a world I know. I see a song of past romance. I see the sacrifice of men. I see portrayals of betrayal and a brother's final stand. I see you on the brink of death. I see you draw your final breath. I see a man who gets to make it home alive. But it's no longer you. Schön, hat sich gut angehört. Aber ich weiß leider nicht, von was das war. Wer von euch war das schlauste Spermium? Ach, da, du bist... Der war das Schlauste. Nein, der war doch nicht das Schlauste. Ich treff nicht. Der ganze Boden nass. Mir ist mal... Das war ich nicht. Express Nummer 6? Also wir sind auch... Oh, fick dich ins Knie, komm ja, Nadel steht durch den doch Fernseher! Du spinnst! Okay, das ist ja Warum unfassbar kommt die denn eklig. dadurch? Ich wollte auch sagen, Hab das ich sind mich noch... verjagt, das sind ja auch Alter. ganz andere Games, Alter. Was es alles für Games gibt. Aber, hä? Oh. Jo. Wie es explodiert, das Auto.
Ich liebe alles an diesem Spiel. Also, Dann sehen wir mal, was hinter der seltsamen Tür ist. Vor allem, hier ist ja noch nicht mal ein Wasserfall. Hier ist ja noch nicht mal ein... Na, doch, da ist ein Wasserfall. Ich nehme alles zurück, da ist ein Wasserfall. Könnte er sein, könnte aber... Ja, guck mal, Arnold, das beweist halt wieder, du brauchst einen neuen Monitor. Ich komme jetzt einfach zu ihm. Ja, du kommst jetzt nicht mehr zurück. Do you really think you can just leave like that? Er knallt mich gleich ab! Er hat noch einen geilen Spruch gebracht. Wir haben alles im Griff. Die Taste? Nicht die Taste. Zelda. Nein! Ah! Oh, eine Bombe! Alles gemein. Ich bin schon überfordert ohne Brille und dann krieg ich den Controller umgedreht. Warte, die Taste? Die Taste. Ist das bitter. Ohne Brille und dann Controller umgedreht, wie gemein. Ach, Routine. Oh, der hat ein Problem mit der Mülltrennung. Ja, das verstehe ich. Wo ist denn der... Habe ich den schon in die Quarantäne geschickt? Ah ja, habe ich schon. Na, du? Ja. Arschloch. Geil. Es ist der einzig wahre. Er ist einfach der Stiefenhund. Josh, Mensch. Das macht sich aber über den Schauspieler lustig. Wie gemein. Der kann ja nichts für, dass er... Also, dass es so aussieht wie ein Hund. Aber was ist das denn? Wieso sieht er aus? Was ist hier los? Ja, Describe what you see, Ink. Weil das wäre geil gewesen jetzt. Okay, was ist das? Fucking ugly Butterfly. Habt ihr das gesehen? Okay, auf geht's. Was? Tomorrow will take it away. The fear of today, it will be gone. Ich glaube, Jason. Ja, Mann! Geil. Oh mein Gott. Okay, es gibt jetzt jede Art, wie Kajo geschrieben wird. Kajo, Kajoi, Kaju, einmal Alle. auch nicht richtig. Dann gibt's Kalle, es gibt Kalio. Es hat keiner richtig geschrieben. Einfach jeder ist falsch steht ja geschrieben, da blieb alles schon. da dran. Kajo. Ich umbringen. Ich hätte dich direkt. Das hast du so verdient. Wie bitter. Oh, Halo. Die Spinnen. Muss sie das machen, um da durchzukommen? Cool. LOL. The fucking fuck Salem. Oh Gott. Da steht nicht Gup. Scheiße, doch, ich habe das D falsch geschrieben. Gup Girl. Na, Kleines, wer ist ein Gup Girl? Oh, die Haare von ihr. Die von Renates Carillo von, sehen ja auch FB, von geil aus. Facebook. Was sind denn Renates? Renate wird mir vorgeschlagen. Weibliche Anf Ach, Renate, es ist auch Renate gemeint. Ach so. Die Renates von Facebook. Ach du Scheiße, ist ja wirklich schlimm. Ich habe Telefonieren schon immer gehasst, bin ich ganz ehrlich. Ja, aber wie findest du dieses Telefonat gerade? Von einer Skala von 1 bis 10. 1 steht für was? Kann man machen. Und wofür steht 10? Super toll oder was? Ja, natürlich! Wenn du schon so anfängst von wegen, boah, telefonieren richtig scheiße, was willst du von mir? Dann muss ich ja die Skala so entsprechend einstellen. Ja, 1. Oh, danke. Oh. Feuerchen. Oh, shit. Mann, ich bin heißblütig. Das Feuer ist wieder da! Ich verbrenne! Es tut so weh! Ich bin keine Hexe. Ich überlebe das! Ich überlebe das! Oh, warte. Ist das jetzt nicht der Beweis, dass ich eine Hexe bin? Ja, Theoretisch, Fleisch des ja. Tages. Naja, oder so eine Art. Wie nennt man ein Rudel Wölfe? Na, wisst ihr das? Wolfgang! Ach, wegen Gang. Oh mein Okay, ich hab mir Gott. jetzt verkackt. Das sollte eigentlich Wolfgang heißen. Danke für die 10 Subbies. Du wirst nicht übertreiben. Oha, auch ein Dankeschön. schönes VTuber-Modell. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Was ist mit... Warum ist das Ich hab meinen Körper verloren. What the fuck? Ach stimmt, ist unsichtbar. Lol. Was habe ich geklickt? Oh mein Gott, was habe ich gerade geklickt? Hilfe.
Einfach jetzt Face Reveal. Moment. Das ist mir ein bisschen peinlich. Ihr könnt ja durch mich durchsehen. Warte mal ganz kurz. Wer lutscht Buenos aus? Ich? Macht ihr das nicht? Also wenn ich ein Bueno habe, beiß ich immer diesen Keks ab, dann lecke ich die Bueno-Creme raus und esse dann den Keks. Nein, ist das im Ganzen einfach. Montana weg. Ich mache jetzt aber gerade was anderes. Boah, aber Kinder Bueno ist schon lecker. Wie löst sich das nochmal? So, ne? Warum? Ich glaube, der Server hat einen Lag. Chat, ich muss nach Hause. Ich habe kein Geld. Meine Mama ruft mich. Es gibt Essen. Scheiße, der Server hat einen Lag. Chat, hilf mir. Mein Ping ist so hoch. Lagging, Lord. Lagging, Lord. Guck mal. Ein bisschen hinsetzen. Das muss auch mal sein. Also, ich bin Naira und ich habe ein Sticker-Problem. Wobei, habe ich ein Sticker-Problem oder meine Community? Man weiß es nicht. Trash. What? Ego? Was ist das? Viel zu schnell. Aber der hier ist echt eine gute Idee gewesen. Hä, was muss da gemacht werden? 15 Sekunden hierfür. Ja! Oh nein. Geschafft? Easy. Ja, nice, Leute. Das war die neue Folge Flip Farm Germany, Folge 2. Sehr schön. Lasst ein Däumchen da, liked es und vielleicht seid ihr in der nächsten Compilation mit dabei, wenn ihr ein paar Clips einschickt. Macht das auf jeden Fall und ich sage bis zum nächsten Mal. Tschüss.